hast du dich eigentlich in der Schulzeit verändert? Wie warst du in der ersten Klasse und wie bist du jetzt in der 6. Klasse? Ich war in der 1. Klasse schüchtern und jetzt bin ich so ernst oder so. Jetzt bin ich so offener halt. Ein Apfel ist hart oder auch manchmal weich. Die Meerjungfrau ist offener und schwimmt halt frei, so gesagt. Ich wurde von einer Raupe zum Schmetterling, weil also in der 1. Klasse war ich schon schüchtern und habe mich nicht getraut, mich so oft zu melden. Ja, aber jetzt fühle ich mich wie ein Schmetterling, ich fühle mich irgendwie freier und ich fühle mich auch offener zu meinen Schülern. Also davor war ich leiser, aber jetzt fühle ich mich enger mit denen verbunden. Also es ist okay, ich kann mit denen reden, ohne mich zu schämen. Ich war in der 1. Klasse, so wie heute, ich habe mich nie verändert. Ich habe meine Farbe nie geändert. In der 1. Klasse war ich wie ein Tiger. Also in der 1. Klasse war ich sehr aggressiv gegenüber meinen Mitschüler und Mitschülerinnen. Und jetzt in der 6. Klasse habe ich mich sehr verändert. Ich bin jetzt lockerer und sympathischer und so. Weil ich gemerkt habe, man braucht diese Aggression nicht und so. Weil ich gemerkt habe, dass man an seiner Seite auch ein paar Freunde braucht. Und wenn man aggressiv ist, hat man keine Freunde. Und ja, deswegen habe ich mich verändert. Ich habe mich nicht so getraut, mit den anderen zu reden. Jetzt bin ich offener. Also jetzt rede ich halt, habe ich gelernt, so nicht immer schüchtern zu sein, sondern mit mehreren Leuten zu reden. Und habe auch andere Leute kennengelernt. Also in der 1. Klasse war ich immer halt so schüchtern und jetzt bin ich es noch immer, aber jetzt nicht so krass wie in der 1. Wenn ich nicht schüchtern bin, habe ich manchmal meine 5 Minuten, wie gerade eben, aber egal. Was war gut an der Schule? Was hat dir gefallen? Dass ich Glück hatte, so eine Klasse zu haben, eine sympathische Klasse, doch manchmal auch ein bisschen aggressive Klasse. Aber das ist bei jedem so, dafür bin ich dankbar. Ich bin froh, dass ich so eine Klasse habe und gute Freundinnen. Wir verstehen uns auch, manchmal wir verstehen uns nicht, aber wir verstehen uns auch und wir halten auch immer zusammen. Also wenn was ist, wir halten alle zusammen so. Wir sind ein Team halt. Ja, also wir halten so zusammen, wir verraten uns nicht so. Bei anderen Klassen ist so, die sagen direkt so, ja, der und der war das. So checkt ihr, wenn was passiert ist, was so gegen Regeln verstößt. Aber wenn es bei uns so passiert, wir sagen nichts, wir halten unseren Mund so. Weil, guck mal, wir sind auch so wie Familie, fast wie Familie, weil wir kennen uns 7 Jahre, wir sind ja 7 Jahre in der Schule. Und so, wir sind wie Familie, so wie soll man sagen? Was war schlecht an der Schule? Das Schwerste, was ich erlebt habe in der Schule, ist, dass immer, wenn man jetzt was Falsches gemacht hat, man lässt die Kinder nicht ausreden, zu erklären, warum man das gemacht hat. Sondern die Lehrer greifen sofort zu und lassen nicht ausreden, die meisten. In der Schule werden die Meinungen nicht wertgeschätzt von den kleineren Kindern wie von den Lehrern und Lehrerinnen. An der Schule gibt es keine Gleichberechtigung zwischen Lehrer und Schüler. Es kann sein, dass ein älteres Kind in der Pause aus Versehen ein kleines Kind umstößt. Und das ältere Kind entschuldigt sich auch sofort und hilft dem kleinen Kind auf. Aber die Lehrerin hört das leider nicht und sie kommt und schreit das ältere Kind an, obwohl es sich schon entschuldigt hat. Das ist auch öfters das Problem. Bevor die was gesehen haben oder gefragt haben, was passiert ist, direkt gesagt haben, was hast du gemacht oder so. Und ich finde auch,
Es gibt Kinder, die extra Lärm machen, dass sie dazugehören zu einer Gruppe. Man muss nicht immer dazugehören. Es gibt immer so Gruppen. Es gibt eine coole Gruppe und eine Gruppe, die leise sind. Die meisten wollen zu der coolen Gruppe dazugehören. Man will immer zu den Coolen gehören, dass man nicht alleine ist. Und dann ist man mit den anderen. Und dann macht man die gleiche Scheiße, die machen. Und dann werden die auch beschuldigt. Am Ende kriegen die den Ärger und sagen, das war ich nicht. Man muss immer aufpassen, mit wem man ist. Und manche fühlen sich auch wirklich alleine, also man kann nichts dafür. Fühlst du dich alleine? Ich rede ja nicht über mich, ich rede ja über andere. Ich finde, es ist besser, wenn man Leuten vertraut, anstatt immer dazu zu gehören. Nur weil man viele Freunde hat, muss es nicht heißen, dass alle wahre Freunde sind. Es ist immer besser, 1, 2 wahre Freunde zu haben, anstatt mit der ganzen Schule befreundet zu sein, die auch Fake-Freunde sein können. Wir müssen noch was über die Lehrer sagen, weil die Lehrer auch unfair behandelt werden. Manche Kinder beleidigen die Lehrer. Und das ist nicht in Ordnung, weil es nur ihr Job ist. Ich finde, dass Lehrer auch unfair behandelt werden. Von manchen Schülern. Von manchen Schülern, die, ehrlich gesagt, meistens von den Jungs. Die denken, die sind was und sie haben auch Angst, aber wollen nicht zugeben, dass sie Angst haben. Die Jungs setzen jeden unter Druck, der etwas halt falsch macht. Jedes Mal, wenn du was Falsches sagst. Und man fühlt sich dann noch so alleine, man kann nichts sagen. Man wird angeschrien, obwohl man weiß, dass man das falsch gemacht hat. Man fühlt sich, als ob man keine Fehler machen darf. Man traut sich auch gar nicht mal mehr zu reden. Jedes Mal, wenn man einen Fehler macht, lachen die einen aus. Sie sagen, oh mein Gott, was hast du gemacht, wie kann man so dumm sein? Ja, oh mein Gott, was hast du gemacht und so, aber es ist halt so, man kann ja nichts ändern. Die Mädchen machen ja es genauso und lachen dich aus und so weiter. Wer ist schuld dran, wenn sich manche Kinder nicht benehmen können? Manche Lehrer sagen, dass die Eltern daran schuld sind. Manche Lehrer sagen, sie sind nicht da, um die Kinder zu erziehen, sondern sie sind da, damit die Kinder was beibringen können. Aber man kann auch nicht sagen, das ist deren Eltern schuld. Man weiß nicht, was die für Probleme haben oder was gerade bei denen zu Hause passiert. Aber die Kinder benehmen sich so schlecht und vielleicht kriegen die nicht so gut Aufmerksamkeit von deren Eltern. Vielleicht arbeiten die Eltern zu viel. Und machen hier dann Stress, dass deren Eltern zur Schule kommen. Das kann ja auch sein. Es gibt viele, die hier in Deutschland sind, die selber Krieg erlebt haben und traumatisiert sind und nicht wissen, wie sie mit sich selber klarkommen sollen. Die wissen, die können auch selber kein Deutsch und niemand kann denen wirklich helfen. Manche sagen ja auch Jobcenter, Hartz IV, aber manche wollen doch ihre Papiere zusammenkriegen und wirklich arbeiten, aber die kriegen nicht einen guten Job. Und die Eltern wollen auch was lernen oder gehen arbeiten und die Kinder brauchen auch in der Schule Hilfe. Man kommt nicht mit. Die Eltern wissen selber nicht, was die machen sollen. Ich habe ein Video gesehen, was auf Internet halt ist. Da war ein Interview, wo halt ein Mann, ein Ausländer, eine Deutsche gefragt hat. Wie finden Sie, dass hier auch andere Menschen leben mit anderen Kulturen und so? Sie meinte, ich will, dass Deutschland Deutschland bleibt. Yes. Er meinte, ich habe sie nicht gut verstanden, was meinte sie damit. Sie meinte, wie ich es gesagt habe, aber sie kann nicht sagen, Deutschland, es ist anders. Würden wir nicht hier sein, würde es viel kleiner sein, Deutschland. Wir sind so viele Menschen hier und ich finde es nicht schön, dass wir anders behandelt werden. Weil einmal waren wir auch parken. Meine Mutter war parken, wir waren draußen. Meine Schwester hat geguckt, wie sie parkt von draußen. Und einer hat von unten geschrien, ich scheiß Ausländer, geht weg, ihr könnt nicht mal parken, warum seid ihr hier und so. Und meine Mutter hat die Polizei angerufen. Warum sollten wir uns so behandeln lassen? Und die Polizei hat einfach nur gesagt, ja, wir können ja nichts ändern und so. Und als sie gegangen sind, haben die uns weiter so behandelt und so. Man fühlt sich einfach alleine, man denkt sich, wo gehöre ich hin? In mein Land, wo es Krieg gibt, oder gehöre ich hier hin? Man sagt so, ich finde keinen Unterschied mehr hier. Ich werde hier schlecht behandelt und da werde ich auch schlecht behandelt. Man weiß nicht, was man machen soll. Sowas haben wir alle erlebt. Aber man muss daran denken, dass es viele anderen noch viel schlimmer geht als uns. In viele andere Länder, aber
auch hier in Deutschland. Wir sollten dankbar sein und nicht immer sagen, warum haben wir nicht die neuesten Schuhe, warum haben wir nicht das. Man muss immer denken, zum Glück haben wir das überhaupt. Viele haben gar nichts zu essen, viele haben auch gar keine Schuhe. Aber hier wollen viele Kinder immer die neuesten Schuhe haben. Sie wollen zugehören, sie wollen, dass die anderen sehen, wie cool sie sind, dass sie sich was leisten können. Das ist vielleicht besonders so bei den Kindern, die aus einem anderen Land kommen oder deren Eltern aus einem anderen Land kommen. Weil sie von den anderen sowieso als anders gesehen werden. Und sie bemühen sich dann noch mehr, um sich anzupassen. Sie haben Angst davor, allein zu sein und anders zu sein. Es ist anstrengend, sich ständig Gedanken zu machen, was andere über dich denken. Es ist nicht schlimm, anders zu sein. Es ist schön, anders zu sein. Es ist nicht schön, wenn jeder Mensch gleich ist. Jeder Mensch ist ja sowieso anders. Meine Cousine zum Beispiel hat das neueste Handy, aber ich habe noch ein altes. Für mich ist es okay. Sie hat das Gefühl, sie muss das neueste Handy haben, aber vielleicht will sie nur dazugehören. Für mich ist es schön, anders zu sein, weil ich will nicht wie jeder andere sein. Ich finde es auch schön, wenn andere zum Beispiel in der U-Bahn lila Haare haben oder was anderes halt. Oder ihr Ding durchziehen. Bei meisten Leuten ist es wichtiger, die fragen immer, sind die Schuhe echt oder fake? Wenn die fake sind, ich kenne dich nicht. Das ist schön, bei mir ist es egal, ob echt oder fake, ob genau oder nicht oder so, keine Ahnung. Hauptsache, man hat was an. Hauptsache, du weißt, wer du bist. Du sollst nicht zulassen, dass andere was für dich bestimmen. Und das können auch keine Markenschuhe bestimmen. Es geht darum, wer du von innen heraus bist, wie du andere behandelst, wie du mit deinen Freunden umgehst, aber auch wie du zu Fremden bist, wie du dich verhältst. Was wünschst du dir so für die Zukunft? Stell dir vor, wir treffen uns alle in 20 Jahren an ein Konzert. Ich würde gern Klavier üben und das dann irgendwann so, wenn ich es gut kann, das dann auch jedem zeigen. Und dann würde ich irgendwann so eine Schule aufmachen, wo andere Leute auch dann lernen können und mitspielen können und dann auch den anderen Leuten weiterzeigen könnten. Ich möchte Fußballer werden. Ja, Fußballer. Erstmal, es macht Spaß und ich gucke schon, seit ich Kind bin, Fußball. Und jeder spielt hier Fußball, das ist normal. Also wenn ich zum Beispiel in meinen Hof gehe, direkt du siehst, jemand spielt Fußball und da gewöhnst du dich auch dran, sonst ja. Ich möchte mal eine Krankenschwester werden oder eine Kinderärztin. Ich hoffe, ich werde dann Ärztin. Halt, wenn ich die Ärzte nicht schaffe, will ich dann mein eigenes Friseur aufmachen, Salon. Ich mag es, mich sehr zu stylen und so neue Trends auszuprobieren. Ich möchte gern Kleidung designen. Wenn ich älter bin, würde ich gerne reisen in verschiedene Länder. Ich möchte nach Asien, also nach Korea, nach China, nach Japan, nach Indonesien, nach Thailand. Ja, dahin möchte ich gerne hingehen. Und vielleicht eine eigene Bäckerei öffnen, wo auch Leute lernen können. Ich finde, in Japan gibt es sehr lecker, also habe ich noch nie probiert, aber leckeres Gebäck und es ist sehr weich und sieht auch sehr schön aus. Und vielleicht bekomme ich es auch mal so hin und danach gibt es auch in Deutschland so einen Laden. Also es soll leise sein, es gibt Gebäck, Kaffee und dann können auch Schüler einfach kommen lernen, wenn es zu Hause ein bisschen zu laut ist. Für die Zukunft stelle ich mich auch vor, dass die Menschen halt nicht mehr so rassistisch sind gegen die Ausländer, also die Deutschen.
Rum, rum.